Alarm, es kommt ein Notruf an. Feuerwehrmann Sam ist unser Mann. Ganz egal, was auch passiert, er bleibt ruhig und konzentriert, denn er löscht jeden Brand. Ja, Feuerwehrmann Sam, dafür ist er bekannt. Ja, Feuerwehrmann Sam, was immer dich bedroht, Sam hilft dir in der Not. Das Essen war wieder sehr lecker, Gwendolyn. Danke, Sam. Oh, na, wer kommt denn da? Onkel Sam, stell dir nur vor, wir haben heute ganz viele Wettrennen gemacht und ich habe gewonnen. Du hast nur das Hüpfrennen gewonnen, aber ich beim Laufen, beim Hopsen und beim Rückwärtsgehen. Könnt ihr beide nicht mal etwas spielen, ohne dass dabei jemand gewinnen muss? Charlie und ich waren als Kinder immer auf den Naturlehrpfaden. Spuren verfolgen, Fossile suchen, Tiere beobachten. Das hat Spaß gemacht. Ja! Können wir auf einen Naturlehrpfad gehen, Mom? Mandy und Norman könnten vielleicht ja auch mitkommen. Das ist wirklich eine sehr schöne Idee für einen Ausflug. Kommst du auch mit, Sam? Eigentlich gern, aber leider muss ich jetzt zum Dienst. Aber hört mal, bringt mir doch etwas Schönes mit. Ihr findet sicherlich viel Interessantes unterwegs. Ich bringe dir etwas. Nein, ich. Nein, ich. Schnapp! Aus, Schnuffi! Beruhig dich doch wieder, Junge! Das nächste Mal nicht so laut, Quicklington. Entschuldigung, aber ich kann nichts dafür. Ich freue mich immer so, wenn ich mal gewinne. Armer Schnuffi, er ist heute wirklich ziemlich unruhig. Ob er wohl vor irgendwas Angst hat? So was. Er braucht Lektionen in Sachen Mut von einem Hundeexperten. Schade, dass wir keinen kennen. Und ob wir einen kennen? Mich? Komm her, Schnuffi. Komm her. Schnuffi, komm. Was ist denn mit Schnuffi los? Ach, ich weiß auch nicht. Der hat schon den ganzen Tag so komische Anwandlungen. Vielleicht ja ein Wetterumschwung. Auf sowas reagieren Hunde sehr empfindlich. Aber Schnuffi ist mir ein bisschen zu empfindlich. Vielleicht ist er ja einfach nicht mutig genug, um ein Rettungshund zu sein. Sieh dir nur die Zwillinge an. Jeder will unbedingt das Tollste finden. Hallo! Pass auf, Norman! Nicht, dass du noch in den Brunnen fällst. Das hier würde Sam gefallen. Aber so ein Felsbrocken ist doch völlig uninteressant, Sarah. Außerdem passt das Ding niemals in deinen Rucksack rein. Hey, ich habe einen Dinosaurierzahn gefunden. Ja! So was Tolles findest du niemals, Sarah. Aber das ist doch kein Wettstreit. Das ist doch kein Dinosaurierzahn, das ist nur ein alter Stein. Und ob das einer ist, Sarah, nämlich von einem T-Rex, ganz bestimmt. Sam wird begeistert sein. Also, ich werde ganz sicher noch etwas Interessanteres finden als so einen dummen alten Stein. Wetten nicht, Sarah? Wetten doch. Habt ihr das gehört? Ja, ein richtiges Gewitter. Es zieht gerade über Pontypandy. Hoffentlich kommt es nicht hierher. Ist ja gut, Schnuffi. Du brauchst keine Angst zu haben. Hier drin bist du ganz sicher. Aber was ist, wenn wir ihn heute noch für einen Einsatz brauchen, Penny? Wir sollten vom Wald weg, Kinder. Bei Gewitter soll man sich nämlich von Bäumen fernhalten. Ich habe keine Angst. Ob du Angst hast oder nicht, Norman, es ist gefährlich. Die Bäume könnten Feuer fangen, wenn der Blitz einschlägt. Sarah! James! Wir müssen los! Komme, Mom! Jetzt kannst du nichts Interessanteres mehr finden. Wo sind die Zwillinge? Ich gehe zurück und suche sie. Das kommt überhaupt nicht in Frage, Norman.
gesehen? Der Blitz hat gerade in den Baum eingeschlagen. Wo sind die anderen? Ich weiß auch nicht. Sie haben nicht auf uns gewartet. Mom! Wir müssen hier weg. Mom sagt doch immer, wenn wir uns verlaufen haben, sollen wir bleiben, wo wir sind, damit sie uns dann finden kann. Aber doch nicht, wenn ein Feuer ausbricht. Komm mit, da lang. Wo stecken die nur? Sie sollten längst wieder hier sein. Da! Da ist ein Feuer im Wald! Oh. Oh, wir rufen Feuerwehrmann Sam. Ein Waldbrand ist ausgebrochen und Sarah und James werden vermisst. Meiner toll. Ein Blitz hat den Wald in Brand gesetzt und Sarah und James werden vermisst. Wir sollten Schnuffi mitnehmen. Er kann uns bei der Suche helfen. Der Hund ist zu ängstlich. Der hat sich sicher verkrochen. Aber wir brauchen ihn. Ich gehe noch mal hoch. Bis gleich. Tom ist auch schon verständigt. Er kann vom Hubschrauber aus beim Löschen helfen. Anschnallen. Na komm, Junge. Du schaffst das schon. Braver Hund. Wir laufen in die falsche Richtung. Ich erkenne gar nichts wieder, James. Überlass das nur mir. Ich weiß besser als du, wo es lang geht. Aber es ist doch jetzt ganz egal, wer von uns beiden der Bessere ist. Wir haben uns verirrt. Ja, du hast recht. Aber wie sollen wir den richtigen Weg finden? Tja, wir könnten uns nach Dingen richten, die wir gesehen haben, als wir in den Wald liefen. Zum Beispiel den großen Felsbrocken. Da sind sie ja. Endlich. Da bin ich aber froh. Gwendolyn, hast du irgendetwas, was den Zwilling gehört, damit Schnuffi ihre Spur aufnehmen kann? Nur ihre 2 Regenjacken. Sehr gut. Hier, Schnuffi. Riech an den Jacken. Komm schon, Schnuffi, wir brauchen dich. Wir müssen James und Sarah finden. Braver Hund. Da kommt ein Hubschrauber angeflogen. Tom! Er löscht das Feuer aus der Luft. Oh, hier ist der Felsbrocken, den du vorhin entdeckt hast. Ja, und da ist der Brunnen. Hier sind wir richtig. Und ich kann Hundegebell hören. Oh, Sam! Sam! Mom! Ich habe mir ja solche Sorgen um euch gemacht, Kinder. Tut uns leid, dass wir nicht gekommen sind, Mom. Wir haben gar nicht gesehen, dass du schon weg warst. Ihr wart mal wieder zu beschäftigt, herauszufinden, wer wohl der Beste von euch ist. Ja, aber den Weg aus dem Wald konnten wir nur gemeinsam finden. Sam hat auch geholfen. Und Schnuffi nicht zu vergessen. Was sagt man dazu? Schnuffi bleibt ja ganz ruhig und hat gar keine Angst mehr. Ich wusste doch, dass er ein mutiger Rettungshund ist. Oh, ich hab dir was mitgebracht, Sam. Eigentlich ist es eher von uns beiden. Dankeschön. Das freut mich aber sehr. Von jetzt an keinen Wettstreit mehr. Ich wette, ich bin viel besser beim Nicht-Wettstreit als du, James. Bist du nicht? Ich bin besser. Oh. War doch nur ein Witz, Mom. Denn Erde steht in Brand, ja Feuerwehrmann Sam, dafür ist er bekannt. Ja Feuerwehrmann Sam, was immer dich bedroht. Sam hilft dir in der Not. Wo sind die Zwillinge? Ich gehe zurück und suche sie. Das kommt überhaupt nicht in Frage, Norman.
das gesehen? Der Blitz hat gerade in den Baum eingeschlagen. Wo sind die anderen? Ich weiß auch nicht. Sie haben nicht auf uns gewartet. Mom! Wir müssen hier weg. Mom sagt doch immer, wenn wir uns verlaufen haben, sollen wir bleiben, wo wir sind, damit sie uns dann finden kann. Aber doch nicht, wenn ein Feuer ausbricht. Komm mit, da lang. Wo stecken die nur? Sie sollten längst wieder hier sein. Da! Da ist ein Feuer im Wald. Oh. Oh, wir rufen Feuerwehrmann Sam. Ein Waldbrand ist ausgebrochen und Sarah und James werden vermisst. Meiner toll. Ein Blitz hat den Wald in Brand gesetzt und Sarah und James werden vermisst. Wir sollten Schnuffi mitnehmen. Er kann uns bei der Suche helfen. Der Hund ist zu ängstlich. Der hat sich sicher verkrochen. Aber wir brauchen ihn. Ich gehe noch mal hoch. Bis gleich. Tom ist auch schon verständigt. Er kann vom Hubschrauber aus beim Löschen helfen. Anschnallen. Alarm, es kommt ein Notruf an. Feuerwehrmann Sam ist unser Mann. Ganz egal, was auch passiert, er bleibt ruhig und konzentriert, denn er löscht jeden Brand. Ja, Feuerwehrmann Sam, dafür ist er bekannt. Ja, Feuerwehrmann Sam, was immer dich bedroht, Sam hilft dir in der Not. Das Essen war wieder sehr lecker, Gwendolyn. Danke, Sam. Oh, na, wer kommt denn da? Onkel Sam, stell dir nur vor, wir haben heute ganz viele Wettrennen gemacht und ich habe gewonnen. Du hast nur das Hüpfrennen gewonnen, aber ich beim Laufen, beim Hopsen und beim Rückwärtsgehen. Oh, könnt ihr beide nicht mal etwas spielen, ohne dass dabei jemand gewinnen muss? Charlie und ich waren als Kinder immer auf den Naturlehrpfaden. Spuren verfolgen, Fossile suchen, Tiere beobachten. Das hat Spaß gemacht. Ja! Können wir auf einen Naturlehrpfad gehen, Mom? Mandy und Norman könnten vielleicht ja auch mitkommen. Das ist wirklich eine sehr schöne Idee für einen Ausflug. Kommst du auch mit, Sam? Eigentlich gern, aber leider muss ich jetzt zum Dienst. Oh. Aber hört mal, bringt mir doch etwas Schönes mit. Ihr findet sicherlich viel Interessantes unterwegs. Ach, ich bringe dir etwas. Nein, ich. Nein, ich. Schnapp! Aus, Schnuffi! Beruhig dich doch wieder, Junge! Das nächste Mal nicht so laut, Quitlington. Entschuldigung, aber ich kann nichts dafür. Ich freue mich immer so, wenn ich mal gewinne. Armer Schnuffi, er ist heute wirklich ziemlich unruhig. Ob er wohl vor irgendwas Angst hat? So was. Er braucht Lektionen in Sachen Mut von einem Hundeexperten. Schade, dass wir keinen kennen. Und ob wir einen kennen? Mich? Komm her, Schnuffi. Komm her. Schnuffi, komm. Was ist denn mit Schnuffi los? Ach, ich weiß auch nicht. Der hat schon den ganzen Tag so komische Anwandlungen. Vielleicht ja ein Wetterumschwung. Auf sowas reagieren Hunde sehr empfindlich. Aber Schnuffi ist mir ein bisschen zu empfindlich. Vielleicht ist er ja einfach nicht mutig genug, um ein Rettungshund zu sein. Sieh dir nur die Zwillinge an. Jeder will unbedingt das Tollste finden. Hallo! Pass auf, Norman! Nicht, dass du noch in den Brunnen fällst. Das hier würde Sam gefallen. Aber so ein Felsbrocken ist doch völlig uninteressant, Sarah. Außerdem passt das Ding niemals in deinen Rucksack rein. Hey, ich habe einen Dinosaurierzahn gefunden. Ja! So was Tolles findest du niemals, Sarah. Aber das ist doch kein Wettstreit. Das ist doch kein Dinosaurierzahn, das ist nur ein alter Stein.
Und ob das einer ist, Sarah, nämlich von einem T-Rex, ganz bestimmt. Sam wird begeistert sein. Also, ich werde ganz sicher noch etwas Interessanteres finden als so einen dummen alten Stein. Wetten nicht, Sarah? Wetten doch. Habt ihr das gehört? Ja, ein richtiges Gewitter. Es zieht gerade über Pontypandy. Hoffentlich kommt es nicht hierher. Ist ja gut, Schnuffi. Du brauchst keine Angst zu haben. Hier drin bist du ganz sicher. Aber was ist, wenn wir ihn heute noch für einen Einsatz brauchen, Penny? Wir sollten vom Wald weg, Kinder. Bei Gewitter soll man sich nämlich von Bäumen fernhalten. Ich habe keine Angst. Ob du Angst hast oder nicht, Norman, es ist gefährlich. Die Bäume könnten Feuer fangen, wenn der Blitz einschlägt. Sarah! James! Wir müssen los! Komme, Mom! Jetzt kannst du nichts Interessanteres mehr finden. Na komm, Junge. Du schaffst das schon. Braver Hund. Wir laufen in die falsche Richtung. Ich erkenne gar nichts wieder, James. Überlass das nur mir. Ich weiß besser als du, wo es lang geht. Aber es ist doch jetzt ganz egal, wer von uns beiden der Bessere ist. Wir haben uns verirrt. Ja, du hast recht. Aber wie sollen wir den richtigen Weg finden? Tja, wir könnten uns nach Dingen richten, die wir gesehen haben, als wir in den Wald liefen. Zum Beispiel den großen Felsbrocken. Da sind sie ja! Endlich! Da bin ich aber froh. Gwendolyn, hast du irgendetwas, was den Zwilling gehört, damit Schnuffi ihre Spur aufnehmen kann? Nur ihre 2 Regenjacken. Sehr gut. Hier, Schnuffi. Riech an den Jacken. Komm schon, Schnuffi, wir brauchen dich. Wir müssen James und Sarah finden. Braver Hund. Da kommt ein Hubschrauber angeflogen. Tom!